Wow, ein Flugzeug. Wow, darf ich auch mit deinem Flugzeug mitfliegen? Ja, natürlich. Zeig mir dein Ticket. Ticket, ich hab gar keins. Du kannst eins am Flughafen bekommen. Okay. Ich werde verreisen, also brauche ich einen Koffer. Lass uns zuerst ein paar Klamotten einpacken. Klamotten. Packen wir den Koffer. Er lässt sich nicht schließen. Ich kann ihn nicht schließen. Oh no! Kein Ball für mich. Los geht's. Tschüss. Ich möchte bitte ein Ticket. Reisepass bitte! Bist du Jason von Jason Vlogs? Ja, das bin ich. Ich bin Jason von Jason Vlogs. Darf ich ein Foto mit dir machen? Ja. Danke für das Foto! Hier ist Ihr Reisepass und ein Ticket für die erste Klasse. Ich muss mich beeilen, bevor der Flieger abfliegt. Ich bin noch pünktlich, oder? Ja, das bist du. Gib mir dein Ticket. Ja. Bitteschön. Können wir jetzt fliegen? Lass uns die Tür öffnen. Du darfst das Flugzeug jetzt betreten. Wow, was ein cooles Flugzeug. Ich liebe Fliegen. Zeit für die Koffer. Bereit zum Abflug. Okay, wir sind bereit zum Fliegen. Willkommen in meinem Flugzeug! Willkommen an Bord. Leg unbedingt deinen Sicherheitsgurt an. Sicherheitsgurte sind sehr wichtig für deine Sicherheit. Okay, klar. Ja, ich bin sicher. Also gut, wir werden starten. Ja, lasst uns fliegen. Hab einen sicheren Flug! Okay, wir gehen in die Luft! Bis dann, Leute. Wow, wir fliegen. Wow, wir fliegen. Wow, was für eine schöne Aussicht. Ich bin hungrig. Hey, kann ich was zu essen haben? Sicher, das Essen kommt schon. Guten Appetit, Sir. Danke. Leckerer Apfel. Ah, Leute, haltet euch fest! Festhalten! Sicherheitsgurte anlegen. Okay, alles gut, das war's. Alles okay. Lasst uns weiterfliegen. Endlich, alles wieder okay. Das war gruselig. Hey, hast du schon Jason Vlogs abonniert? Tu es jetzt. Okay, wir sind angekommen. Danke, dass ihr mit Jason Flights geflogen seid. Alles klar, Leute. Wir sind am Ziel angekommen. Ja, wir sind da. Danke, dass du mit uns geflogen bist. Yay, wir sind angekommen. Das war ein toller Flug.